Assalamualaikum, ich bin Usman. Dies ist Teil 6 von Teil 7. Es bezieht sich auf gute Manieren bei Konflikt und Streitbeilegung. Allah sagt im Koran, versucht zwischen Ehemann und Ehefrau Frieden zu stiften. Try to make peace between husband and wife. Lasst euch in freundlichen Weise scheiden, anstatt die Frau zu behalten und ihr zu schaden. Divorce amicably rather than keeping the wife and harming her. Bestrafe in gleicher Weise, wie du verletzt wurdest. Order sie geduldig. Punish in the same way you were hurt, or be patient. Kindly note that I am learning German language and I am also learning Quran Majid. So if I have made any mistake, I will be thankful to you if you would tell me, and I will correct it in the next in my next videos, in my next posts. So jazakumullah khair.